Servus, grüß dich und hallo. Willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu, den wo ma schon im Hintergrund gehört hat und ich weiß nicht, was er sagen wollt. Ich wollt nur sagen, darfst du anfangen, ich nemm wieder den Mittelpfad. Im Mittelpfad. Hi, du. In der Mitte, von der Mitte zur Titte zum Sack, Sack, Sack. Oh. Oh, da wird er warm, das ist so wieder. Oh. Das stellt sich aber so tough, du. Du hast heut schon Stress gehabt. Warum Stress? Du warst doch arbeiten, oder? Ja, ich hab gearbeitet. Sagen wir's so. Ja. Wolltest du jetzt sagen? Das hat sich so angehört, wie jetzt so richtig so, sagen wir's so. Ich war arbeiten bis um 4, ja, und ich muss auch morgen am Samstag nochmal arbeiten, bis um 4 maximal. Ach so, eh nicht so lang. Na. Und ja. Das heißt, ich bin heut ein bissel mied, aber seitdem ich da sitz, ist es eigentlich wieder weg. Der Computer macht warm. Wach. Nicht warm. Warm. Warm auch. Ja, ich wollt grad sagen, warm macht er schon. Ja, du bist hinter mir. Wen? Aua. Ja, fahren wir doch noch ein bisschen, oder? Los geht's, Mann, du! Tschüss. Schön hast du noch gedrängt. Ja, gell? Bitte. Hey, hallo. Ma, hallo. Boah. Nein. Du hast ein bissel voll Gestänge mitgenommen. Ja, so voll Sau mitgenommen. Na, da willst du hauen. Du willst hauen. Oh, oh. Ja, genau. Haben wir ja gedacht. Das haben wir ja gedacht. Aber ich glaub, du hast es dann gar nicht mehr probiert, dass du mal kommst. Nö. Er geht schon wieder quer um. Das war ein Fehler. Das war ein Fehler. Das hat Zeit gekostet, Leute. Zeit! Zeit ist Geld und Geld haben wir keins. Genau. Was war denn das jetzt? Was denn? Warum verlierst du so viel Speed? Na wirklich? Ja. Warum? Keine Ahnung. Ich wollte das so. Der spinnt. Zur Feier des Tages. Hallo! Oh, Beschleunigungsduell. Ah, bist du besser, da ist der Lenz besser. Ah, Mitsubishi. Mitsubishi. Aber dann kommt der Speed. Das fahren wir jetzt aus. Ich weiß nicht. Ah, jetzt warte. Also der Lenz hat schon noch durchgezogen bis auf 200. Aber dann ist Ende. Na, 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 du, do, do. Ja, aber die gute FH4-Mucke auf dem Arbeitsschlauch. Rock the house, rock the house, rock the house. Eine Viertelstunde lang. Reiß die Hütte ab. Das war schon fast so. Ja. Eine Viertelstunde lang hörst du einfach nur Rock the house, rock the house. Ah, Forza Horizon 5, please, neue Musik, bitte. Kann's nicht. Warum sollten sie keine neue Musik machen? Also bitte. Ja, ich mein, da wird ein wenig schimpfen. Schimpfen bist du. Hey, was tun wir denn auch morgen? Morgen? Dein Vater, bei dem waren wir vorher grad noch. Der hat gesagt, morgen müssen wir in Fischi Grund nochmal ein wenig ausputzen, weil da ist lauter Dreck unter drin. Wünsch ich viel Spaß. Ja, ich kann aber wahrscheinlich auch nicht, weil ich mit meinem Bruder Mauer verputzen muss. Aber ich weiß nicht, wie lange das es dauert. La Granata! Hey! Sorry. Da, schau her, da darfst du wieder vorbei. Ja, das hätt jetzt ach net sein müssen. Ich hätt die schon eingeholt. Na. Jo. Das tut man so, das ist das Gentleman's Agreement, gell? Ja, jetzt aber. Gentleman's Agreement. Haben Sie gesoffen? Hey, was hast du denn eigentlich Sonntag vor? Rennenschau, Formel 1. Wo treffen wir uns denn? Bei dir oder bei mir? Zu mir oder zu dir? Zu mir oder zu dir? Kommst vorbei? Bist du frei? Das war auch das. Aber dann schauen wir wieder miteinander. Hat letztes Mal auch so gut hingehauen. Hat super funktioniert. 3 Stunden vorm Fernseher gesessen und passiert ist nix. Nix! Rennen in Spa, du warst toll. Ja, aber der Russell ist Zweiter geworden, also bitte. Hey, was möchtest du mehr? Und den Sonntag haben wir fällig. Den Sonntag hat keiner was vor, jeder hat Zeit, da ist was fällig und du weißt genau, was. Ein Special-Video ist fällig. Ja. Und das hilft jetzt nimmer, weil sonst, mein ich, tun uns zwei in den Kopf, aber. Ja. Und zwar die dei und die mei dazu. Ja, we will do that. We will do something. Hoho. Oh Gott, das Auto hat sich aber zerlegt unterm Sprung. Oh, wird eng. Ja, ich seh's. Ist zu eng geworden. Aber lange Strecken haben wir diesmal, das ist direkt geschickt. Geschickt? Okay. Ja. Ich darf den Controller nicht so weit unten halten. Da vibriert mein Beidel. Da geht ihm aber ein ab, du. Oh, Hannes. Was ist denn los mit dir? Warum bist du nicht Zweiter? Weil ich noch nicht vorbeikomme, aber jetzt. Nimm dir ein Beispiel an den Russell. Ruschel? Der hat's geschafft. Der Schorschi? Ja. Der Peter Schorschi. Der Peter Schorschi ist ja ein ganz anderer Fahrer wie ich, der hat einen ganz anderen Fahrstil. Bei mir ist das eher so La Granata und bei ihm ist so Schmurfi Kurfi. Schmurfi Kurfi? Schmurfi Kurfi. Okay. Das ist ein schmoother Fahrer, ist das, der Raschel Schorsch. Okay. So kann ich nicht einmal fahren. Das müsstest du schon wissen. Ja, das kannst du wirklich nicht. Aber ist besser geworden. Ja. Kann ich bestätigen. Ich habe es mit meinen eigenen Augen gesehen. Mit meinen eigenen Augen. Eigene Augen? Ja, ja, du bist auch so eigene Augen. Hagen Hogan? Der Hogan? So. Ja, rückwärts. Ja. Ah. Oh, was wollt ich denn jetzt eigentlich noch reden mit dir? Irgendwas wollt ich dich noch fragen oder verzählen oder so. Ich weiß nicht, vielleicht wolltest du von deinem wundervollen Stream gestern verzählen. Ja, wirklich. Ich hab gestern Pokémon gestreamt, also für enk. Boah, das Video kommt am Morgen vor einer Woche. Genau, morgen vor einer Woche hab ich Pokémon gestreamt, genauso wie wir morgen wieder Pokémon streamen, wenn ihr das Video aktuell seht. Ja, war wieder mal recht geschickt. Waren sehr angeregte Unterhaltungen dabei. Auch über Themen, über die, wo man nicht beim ersten Date diskutieren sollte. Aber das war geschickt. Über die, wo man gar nicht diskutieren sollte. Eigentlich nicht, weil jeder andere Meinung hat. Ja. Aber es war eigentlich recht geschickt, es war alles sehr gesittet, hat sich alles schön ruhig gehalten. Und ja gut, wir waren auch ziemlich einer Meinung. Deswegen ist es recht einfach gegangen, wenn man die aktuelle Politik nur ein bisschen ausrichtet. Aber ja, war recht geschickt. Nächste Woche gibt's auch nochmal einen Pokémon-Stream, vielleicht. Oder sehr wahrscheinlich mit Zuschauer. Machen wir ein bisschen Döner-Raids. Ein Community-Stream. Yes, und vielleicht auch mit dem Manuel, wenn er Zeit hat. Boah, da muss ich schauen. Zeit hab ich bestimmt, aber ob ich Pokémon spielen mag, weiß ich nicht. Eben. Mal gucken. Müssen wir mal schauen. Windy, die Schatten muss ich nehmen. Wenn, dann nehmen wir auf alle Fälle Community mit und dann machen wir ein bisschen lupschen, ein paar Döner-Raids machen. Sei. Ja. A bisserl sowas mache. Mit unserer kleine Community-Zahl geht das noch ziemlich einfach. Ja. Du kannst aa mal schnell dein Freundescode posten, ohne dass du 500 Anfragen kriegst. Das is dann noch ziemlich easy. Ja. Also wer en Freundescode mag, der kriegt en. Ja. Ich hab erscht drei Freunde im Nintendo Club, das is na vollkommen legitim. Außer ihr schaut das Video, wenn wir schon riesengroß sind, dann kriegt's en natürlich nimmer. Ja, riesengroß mit 110 Abos. Irgendwann in der Zukunft, 10 Jahr voraus, wenn man das Video dann noch schaut. Willkommen aus der Zukunft. Auf was freust du dich? Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Auf den Winter. Ehrlich gesagt. Weil? Scheiße, ein Checkpoint verpasst. Ich freu mich auf den Winter, weil wieder ein bisschen mehr Zeit zum Zocken und so. Ach so. Ja, da bin ich jetzt dann schon ganz, ganz stark für. Was, ja, weil. Ich hab gesagt, ja mei, das is grundsätzlich so, dass man im Sommer nicht so viel Zeit hat. Vor allem mag man sich die Zeit auch irgendwo nicht nehmen, weil's einfach schön aussieht. Nein, weil, ja, und es ist dann auch hier und da wieder mal was und dort musst hin und der grillt und dort hast du eine Feier, Geburtstag, was weiß ich was. Ist überall was. Ja. Deswegen freu ich mich auch ein bisschen wieder auf den Winter. Da wo dann Ruhe ist. Wo du einfach mal einen halben Tag sauber einschreddern kannst in die PC-Kisten. Und es juckt dich nicht, weil du sonst eh nichts da hast. Und ich beziehungsweise wir hätten da etwas vor in der Zeit. Ja. Ich tät gern ein altes Projekt vom alten Kanal wieder aufleben lassen. So was du schon öfter angemerkt hast, dass du möchtest. Ich möcht wieder mal GTA spielen. Ah, stimmt. Wieder mal so einen riesen Heist machen, 2 Millionen, 2,5 Millionen. Ja. Ich weiß nicht, was wir damals geschafft haben. Fast 2 Millionen. Bin mir gar nicht sicher, ob das gelangt hat. Ich glaub, da haben wir bei 3, 4 waren. Echt? Ja. Nice. Bin ich Letzter geworden. 11. Rock the house, rock the house. Rock the house. Gut, aber das war's dann für die heutige Folge. Wer nix mehr verpassen mag, gern abonnieren und auf Twitch gibt's aber Livestreams, Dienstag und Donnerstag, außer vielleicht einmal an einem Sonntag oder Montag, wie's auch öfter mal vorkommen kann. Die kommen aber dann spontan. Was? Dienstag und Donnerstag ist sicher. Dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder am Freitag. Tschüssikowski. Arrivederci. Ciao.